Niemand kann ihn stoppen. Kein Vogel ist sicher vor ihm. Kein Nest ist geschützt. Kein Küken hat eine Chance. Er schleicht sich in fremde Familien ein. Er legt sein Ei hinein und verschwindet für immer. Wissenschaftler haben jahrzehntelang versucht, ihn zu verstehen. Aber je mehr sie herausfanden, desto mehr wurden sie schockiert. Der Kuckuck manipuliert andere Vögel seit über 10 Millionen Jahren. Und niemand, kein anderer Vogel, kein Wissenschaftler, keine Kraft der Natur hat ihn jemals wirklich stoppen können. Aber das ist noch nicht das Erstaunlichste. Am Ende dieses Videos wirst du verstehen, warum Wissenschaftler der Universität Cambridge sagen, dass der Kuckuck das perfekteste Manipulationssystem entwickelt hat, das die Evolution jemals hervorgebracht hat. Ich zeige dir ein Experiment, das selbst erfahrene Ornithologen sprachlos gemacht hat. Willkommen bei Vogelwunder. Jeden Tag erforsche ich die unglaublichsten Geheimnisse der Vogelwelt. Ein neues Video wartet täglich auf dich. Heute der Kuckuck, der Vogel, den du kennst und den du völlig unterschätzt hast. Der Kuckuck, wissenschaftlich Cuculus canorus, ist einer der bekanntesten Vögel Europas. Sein Ruf, Kuckuck, ist jedem vertraut, von der Kuckucksuhr bis zum Frühlingsmorgen im Wald. Aber hinter diesem harmlosen Ruf verbirgt sich eines der dunkelsten und faszinierendsten Überlebensstrategien der gesamten Vogelwelt. Der Kuckuck ist ein sogenannter Brutparasit. Das bedeutet, er legt seine Eier ausschließlich in die Nester anderer Vogelarten. Er zieht seine Jungen niemals selbst auf. Er baut kein eigenes Nest. Er füttert keine Küken. Stattdessen hat er ein System entwickelt, das so präzise und so brutal ist, dass Wissenschaftler es als evolutionären Wettrüstung bezeichnen, einen Jahrmillionen alten Krieg zwischen dem Kuckuck und seinen Opfern. In Deutschland parasitiert der Kuckuck vor allem Teichrohrsänger, Rotkehlchen, Bachstelzen und Heckenbraunellen. Jedes Weibchen ist auf eine bestimmte Wirtvogelart spezialisiert und diese Spezialisierung wird von Mutter zu Tochter weitergegeben, über Generationen hinweg, seit Millionen von Jahren. Aber wie genau funktioniert dieses System? Wie schafft es der Kuckuck, immer wieder unentdeckt zu bleiben? Die Antwort liegt in einem der erstaunlichsten biologischen Mechanismen, die Wissenschaftler je entdeckt haben. Das Weibchen beobachtet tagelang ein Wirtsvogelnest. Still, unsichtbar, geduldig. Es wartet auf den perfekten Moment, wenn das Wirtspaar das Nest kurz verlässt. Dann handelt es in nur 10 Sekunden. Es landet, entfernt eines der bereits vorhandenen Eier des Wirtsvogels, legt sein eigenes Ei hinein und verschwindet. 10 Sekunden, kein Fehler, kein Zögern. Und jetzt kommt das Schockierende. Das Ei des Kuckucks sieht dem Ei des Wirtsvogels täuschend ähnlich. Wissenschaftler der Universität Cambridge haben in einer Studie nachgewiesen, dass Kuckuckseier in Farbe, Größe und Musterung so präzise an die Eier der jeweiligen Wirtsvogelart angepasst sind, dass selbst erfahrene Ornithologen sie unter dem Mikroskop kaum unterscheiden können. Diese Anpassung ist nicht zufällig, sie ist das Ergebnis von über 10 Millionen Jahren Evolution. Aber hier ist das Verrückte daran. Dieser Kuckuck lebt gerade in deinem Wald, in deinem Park, vielleicht nur wenige Kilometer von deinem Zuhause entfernt. Während du diese Worte hörst, liegt irgendwo in Deutschland ein Kuckucksei in einem fremden Nest und der ahnungslose Wirtsvogel brütet es aus, ohne es zu wissen. Das Kuckucksküken schlüpft in der Regel früher als die anderen Eier im Nest, nach nur 12 Tagen, während die Eier der Wirtsvögel oft 14 Tage oder länger brauchen. Dieser Zeitvorteil ist kein Zufall, sondern ein präzise entwickelter Mechanismus. Und was dann passiert, hat Wissenschaftler jahrzehntelang fasziniert und schockiert zugleich. Das frisch geschlüpfte Kuckucksküken ist blind, nackt und hilflos. Aber es hat einen einzigen brutalen Instinkt. Innerhalb der ersten Stunden nach dem Schlüpfen beginnt es, alle anderen Eier und Küken aus dem Nest zu werfen. Es schiebt sie mit seinem Rücken an den Nestrand und stößt sie hinunter, eines nach dem anderen, ohne Pause, ohne Zögern.
Ein Küken, das noch keine Augen öffnen kann, hat bereits begonnen, Familien zu zerstören. Warum tut es das? Die Antwort ist reine Evolution. Ein Kuckucksküken braucht die gesamte Aufmerksamkeit und das gesamte Futter der Wirtsvögel für sich allein, geteilt wird nicht. Ein Forschungsteam der Universität Exeter hat in einer Studie aus dem Jahr 2019 nachgewiesen, dass ein einzelnes Kuckucksküken bis zu seinem Abflug mehr Nahrung verbraucht als eine gesamte Brut von 5 Teichrohrsängerküken zusammen. Und jetzt kommt der Teil, den niemand erwartet. Die Wirtsvögel bemerken den Betrug meistens nicht. Ein Teichrohrsänger, der kaum größer ist als ein Spatz, füttert wochenlang ein Kuckucksküken, das ihn bald um das Dreifache überragt. Das Küken ist riesig, laut und frisst ununterbrochen. Und der winzige Wirtsvogel steht daneben und stopft Insekt für Insekt in den gierigen Schnabel. Wissenschaftler nennen dieses Phänomen elterliche Fehlinvestition und es ist eines der bizarrsten Schauspiele der Natur. Aber warum erkennen die Wirtsvögel den Betrug nicht? Die Antwort liegt in einem weiteren faszinierenden Mechanismus, dem Bettelruf des Kuckucksküken. Forscher der Universität Cambridge haben 2013 in einer bahnbrechenden Studie nachgewiesen, dass der Bettelruf eines einzelnen Kuckucksküken akustisch dem Ruf einer gesamten hungrigen Wirtsvogelbrut entspricht. Das Küken ahmt den Lärm von 5 oder 6 hungrigen Küken gleichzeitig nach und aktiviert damit den Fütterungsinstinkt der Wirtsvögel so intensiv, dass diese gar nicht anders können, als zu füttern. Es ist eine akustische Manipulation auf höchstem Niveau. Doch der Kuckuck hat noch eine weitere Waffe. Und diese richtet sich nicht gegen die Küken, sondern direkt gegen die erwachsenen Wirtsvögel. Wissenschaftler haben entdeckt, dass Kuckucksweibchen aktiv Nester zerstören, wenn Wirtsvögel ihre Eier ablehnen. Eine Studie der Universität Cambridge aus dem Jahr 2014 zeigte, dass Kuckucksweibchen, deren Eier von Wirtsvögeln entfernt oder abgelehnt wurden, das gesamte Nest des Wirtsvogels zerstörten, als Strafe, als Warnung, als evolutionärer Druck. Die Forscher nennen dies Mafia-Hypothese. Der Kuckuck erpresst seine Wirte, ihre Eier zu akzeptieren, weil die Alternative, Nestzerstörung, noch schlimmer ist. Diese Mafia-Hypothese wurde in Feldstudien mit Teichrohrsängern bestätigt. Wirtsvögel, die Kuckuckseier ablehnten, erlitten in 56% der Fälle die Zerstörung ihres Nestes durch das Kuckucksweibchen. Wirtsvögel, die das Ei akzeptierten, blieben unbehelligt. Der Kuckuck hat nicht nur ein Parasitensystem entwickelt, er hat ein Erpressungssystem entwickelt, das seit Millionen von Jahren funktioniert. Aber hier ist das Verrückte: Während der Kuckuck manipuliert, erpressen und zerstört, haben die Wirtsvögel nicht aufgegeben. Sie kämpfen zurück. In einem der faszinierendsten evolutionären Wettrennen der Natur haben Wirtsvögel im Laufe der Jahrtausende gelernt, Kuckuckseier zu erkennen und abzulehnen. Teichrohrsänger in Gebieten mit hoher Kuckucksdichte sind heute signifikant besser darin, fremde Eier zu identifizieren, als Teichrohrsänger in Gebieten ohne Kuckucke. Evolution in Echtzeit, direkt vor unseren Augen. Und der Kuckuck? Er hat darauf reagiert. Seine Eier sind in kuckucksreichen Gebieten noch täuschender, noch angepasster, noch schwerer zu erkennen. Wissenschaftler der Universität Exeter beschreiben dieses Wettrennen als koevolutionäre Spirale. Ein endloser Kreislauf aus Anpassung und Gegenanpassung, der seit über 10 Millionen Jahren andauert und bis heute kein Ende in Sicht hat. Doch trotz allem, trotz Jahrzehnten der Forschung, trotz modernster Analysetechniken, trotz Hunderten von Studien, hat die Wissenschaft den Kuckuck nie vollständig verstanden. Im Jahr 2023 veröffentlichte ein internationales Forscherteam eine Studie, die zeigte, dass der Kuckuck noch immer Mechanismen besitzt, die wir nicht erklären können. Wie genau wählt das Weibchen seinen Wirt aus? Wie lernt es, sein Ei so präzise anzupassen? Wie koordiniert es den Zeitpunkt des Schlüpfens so exakt? Die Antworten fehlen noch immer. Der Kuckuck hält seine Geheimnisse fest.
Und vielleicht ist genau das das Unheimlichste an diesem Vogel. Nicht seine Brutalität, nicht seine Manipulation, nicht seine Erpressung, sondern die Tatsache, dass er all das seit 10 Millionen Jahren perfektioniert hat, mitten unter uns lebt, täglich seinen harmlosen Ruf erklingen lässt und wir ihn immer noch nicht vollständig durchschaut haben. Der Kuckuck ist mehr als ein Vogel. Er ist ein Meisterwerk der dunklen Evolution, ein Beweis dafür, dass die Natur keine Moral kennt, keine Grenzen, keine Rücksicht. Er ist das lebende Beispiel dafür, dass in der Natur nicht der Stärkste überlebt, sondern der Klügste, der Geschickteste, der Geduldigste, der Rücksichtsloseste. Und er tut das alles mit einem einzigen, harmlosen Ruf, den wir seit Kindheitstagen kennen und lieben. Aber es gibt einen Vogel, dessen Überlebensstrategie noch extremer ist, noch dunkler, noch schockierender als alles, was der Kuckuck jemals getan hat. Einen Vogel, der nicht nur andere manipuliert, sondern sich selbst in eine andere Art verwandelt. Im nächsten Video zeige ich euch diesen Vogel und ich verspreche euch, ihr werdet es nicht glauben. Wenn du kein Video verpassen möchtest, abonniere Vogelwunder jetzt, es kostet dich nichts. Und du wirst die Natur um dich herum nie wieder mit denselben Augen sehen. Bis zum nächsten Mal bei Vogelwunder.